So, alle zusammen. Das Leben im Rinnstein ist nass genug. Hey! Ich glaube, wir gehen so weiter. Wir haben Tamara getroffen im letzten Part und jetzt gehen wir zurück zum Baron und schauen, was der meint. Wir sind zuerst mal in der grossen Stadt. Da gibt es wahrscheinlich wahnsinnig viel zu entdecken und zu machen hier. Aber ja, wir schauen dann. So, da ist Schnellreisepunkt. Voilà. Jetzt kann ich ja gerne schnell reisen. So. Also, gehen wir zum Baron. Pferdle, hallo. Ja. Wir sammeln Gut. Schnecken. Schöne Abendstimmung, ist super. Igitt, jetzt kommen die Würmer raus. So. Alter Trunkenbold, wo bist du? Häng noch im Garten, im Grennen. Langsamer. Hä? Ist nicht da unten, oder? Nein, der ist im Haus. Kleiner Pisser. Ja. Noch einmal ist so eine Frechheit, dann bist du nicht der. Ich kann den Rachenputzer vertragen. Zufällig Wodka dabei? Ist er da unten hin? Da ist er ja. Oh, dann erzählt er mir dann sicher von Siri, dann kann ich mit der Siri spielen. Oh, cool. Genau. Ich höre. Womit kommst du zu mir? Ich habe Tamara dein Geschenk gegeben. Wie hat sie reagiert? Wohl nicht wunschgemäß. Sie hat die Puppe weggeworfen. Weggeworfen? Götter. Ich dachte, trotz allem. Oh. Was ist mit Anna? Da weiß ich noch nichts Genaues, aber ich bin ihr auf der Spur. Was hältst du dann, Maulaffenpfeil? Finde sie. Da. Oh, jetzt. Warum die Gewinnspiel? Schon mal Gwint gespielt? Oh ja, ich gewinne auch noch meistens. Setz dich, wenn du ein Blatt hast. Besiege mich und du kriegst eine meiner einzigartigen Karten. Wie klingt Sehr das? gut, also. Machen wir. Kann losgehen. Jetzt wollte ich die blöde Karte wollte ich rausnehmen, da, die wollte ich nicht mehr. Die ist ganz doof da. Die da. Die wollte ich rausnehmen. Oh. Ja, der da behalte ich. So. Aha. Nicht genügend Einheiten. Muss ich die nehmen? So. Welchen tausche ich da? Da. Nein. Also. Gut. Fangen wir an. Noch solche her. Da hast du die groben Geschütze, hä? Also. Oh, Polizei. 29 passen. 38. Ja, aber du bist ein Saucheib, du. Ja, also. Jetzt hoffe ich, hast nicht mehr so viele Karten. Er hat gepasst, also passe ich auch. Ah. Jetzt hat er keine Karten mehr. Gut. Sehr gut. Jetzt bist du meine. Au! Hä? Ich habe noch, warte noch. Da, wie viele hast du noch von denen, du Siech? Ja, auch bei den Sättigst du. Hm. Das ist dann ein Cape da. Ja, jetzt hat er gewonnen. Ja, jetzt hat er gewonnen. Ja, also. Der hat so die blöden Karten gehabt. Verloren, aber du musst an deiner Technik arbeiten. Ja, ist Komm doch mal gut. wieder vorbei, dann spielen wir noch ein Ründchen. Touch. Jetzt, was muss ich da machen? Ich hab keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich glaub, ich hab die Krätze. Ich hab keine Ahnung, was ich da noch muss machen. Verbleibende Spuren in Velen. Wo hat's noch Spuren? Ich weiss nicht wo. Keine Ahnung. Muss ich echt noch mal da schauen, wo das Ding war. Also, Weiter so, Plötze. ich gehe schauen. Vielleicht ist es dort unten, aber meine lieben Leute, wir machen da heute einen kurzen Schnitt und dann melde ich mich zurück, subito, wenn ich es gefunden habe. Okay. Bis dann. He? Also Leute, ich bin da jetzt ein bisschen schauen, überall dort Spuren suchen, dort wo wir es zuletzt gesehen haben, bei dem geteerten Boden, aber ich habe nichts gefunden. Ich weiss nicht, wie ich da weiter soll. Und dann habe ich gesehen, da, dass ich dem begegne, das wollte ich euch zeigen. Da. Halt! Zum Zweikampf! Ich fordere dich heraus. Sind dir vielleicht die Stiefel zu groß? Vorsicht, nicht stolpern. Halt, sag ich! Ich bin Ronwied vom Sümpfle, gebunden durch einen heiligen Eid. Oh, das ist hart. Mein Beileid. Der Jungfer Heidelbeer Ehre zu erweisen, der schönsten aller mir bekannten Jungfern, indem ich 100 Ritter im Duell besiege. Nun aber spornstreichs gezogen. Nach dir kommen noch 99 weitere. Ronwied vom Sümpfle. Da aber nach mir kommt niemand mehr. Ist das die Ernst? Warum forderst du mich heraus? Ich kann mich nicht erinnern, die Jungfer Heidelbeer beleidigt zu haben. Nun also, dann schwöre, dass die Jungfer Heidelbeer die schönste von allen ist. Ich hab sie doch noch nie gesehen. Aha! Diese Verachtung kann nur mit deinem Blut abgewaschen werden, Unhold. Auf zum Zweikampf! Unhold! Giel. Schon gut. Ich ergebe mich. Reicht's jetzt? Ja, das Glück war dir treu. Aber nächstes Mal... Naja. Fordere mich nochmal heraus. Heb die Hand, zieh das Schwert, sieh mich schief an und ich töte dich. Bist du da so sicher? Ja. Hä? Abwarten. Der Anger vom Sümpfle, da wie der Kaiser. Alt vom Sümpfle. Dann begegnen die ja sicher noch irgendwann. Was ist da noch etwas in den Häusern? Etwas Lautes da. Ah, kommt. Gut. Er weiss, sie sich mit einem Hexer anlegen. So, also eben. Ich wollte ja dieser Quest machen wollen, aber ich finde es nicht. Ich finde es mir Gott sei Dank nie. Ich finde es nie. Mit dem Kämpfen. Ja, das ist das, eben. Nur Anna. Die Antwort kennt nur Anna. Doch die musste Geralt erst im Buckelsumpf finden. Wo ist der Buckelsumpf? Wo ist der Buckelsumpf? Ich weiss es nicht. Ich weiss nicht, welches der Buckelsumpf ist. Ehrlich. Ich habe keine Ahnung. Da ist der Sumpf. Ist das der Buckelsumpf? Hä? Ist das der Buckelsumpf da? Könnte sein, hä? Soll ich echt schauen da? Komm, ich geh doch schauen. Geh doch schauen. Das ist da irgendwo noch der Wegweiser, oder? Zeig. Ja, da oben. Ah, hier. Ja, vielleicht ist das der Buckelsumpf, ich weiss es nicht. Hier. Wo soll ich denn her teleporten? Hier. Oh. Oh. Also, wollen wir schauen. Ah, das war da übrigens die Grotte, wo ich auch mal bei denen war. Da kommt man raus. Mal Schwalben hinterher zwicken, Horti. Ist das für ein Häuschen? Hallo? Ah, mal da bin ich auch schon gewesen, in diesem Kaff. Stimmt. Füllst du dir Dorf für Dorf die Börse, oder wie? So, komm. Jetzt bin ich grad verbackt da. Oh, jetzt. Ein Schaf, du. Habe ich echt ein Schafmetzger? Ist das ein Häuschen? Verlassenes Haus. Hä? Hey, hey, hey. Was jetzt, du Stück Dreck? Autsch! Aua! Ah, gut, was war das gewesen? Da, ich muss heute meditieren, ich muss tränken. Und die Safe machen, Kleine. Ich nehme jetzt einfach mal an, dass das der Buckelsumpf ist. Was ist das so für eine? Autsch! Wo bist denn so okay, du? Autsch! Da, das ist dann so okay, du. Jetzt glaube ich ja nicht, herrlich. Was jetzt? Das ist ein ganzer Zeichen. Er taucht auf und schiesst grad da rein. Ach komm. Stirb, stirb, stirb. Oh. Oh mein Gott. Gott sei Dank. Spitz, Wegerich. Ein Wasserweib, aber das ist jetzt ein mühsamer Cape gewesen, du. Ganzes blödes Biest. Also, meine lieben Leute, machen da heute die Schnitt, dann gehen wir schauen, ob das wirklich der Buckelsumpf ist. He? Es ist ja mal ein bisschen ein Sumpf da mit Wasserweibern und allem Bösen. Also bis zum nächsten Part. He? Tschüss.